Yay! Willkommen beim dritten Video, Jungs. Das ist Shiny. Einfach ganz ein simples Game, wo man so ein bisschen durch eine Röhre fliegt. Und dann hier mit dem Fadenkreuz muss Gegner anvisieren, damit dass die abkassiert werden. Die Zeit läuft ab und wenn die Zeit auf Null ist, ist Feierabend. Schnell schauen, ob ich hier mit dem Sound. Ah ja, das hätte ich vielleicht noch einschalten. Jetzt ist noch die Kamera umgekehrt. Ja, legen wir doch jetzt los, noch ein bisschen Action. Also, ihr seht, das Prinzip ist einfach. Ich muss einfach von diesen Formationen alle verwischen, dass ich eine Sekunde zusätzlich Zeit bekomme. Ich glaube, eine Sekunde ist ja. Das letzte Mal konnte ich hier relativ lang durchhalten. Das Mal sieht es schon ein bisschen kritisch aus. He? Die Kamera, die umgekehrt ist, hat nicht unbedingt geholfen. Vor allem jetzt, wenn keine Gegner kommen. Mal, jetzt ist da wieder ein grösseres aufgekommen, schön. Einfach jetzt schön zielgenau die Scheiben verwischen und dann wird das eigentlich cool. Und das Game ist eigentlich nur chillig, ich meine, so ein bisschen zum Hinterlehnen, ein bisschen Highscore versuchen zu knacken, der Sound ist auch nicht schlecht. Ich hoffe, man hört mich noch. Würmer sind natürlich viel einfacher zu verwischen als die komplexen Kombinationen und man kann sie zum Glück auch noch sehr weit hinten verwischen. Ihr seht, ich habe sogar ein bisschen Zeit gut gemacht jetzt. Da noch, schön, ja. Genau, den haben wir auch noch. Da wäre noch ein langer, der eigentlich auch noch easy wäre. Nehmen wir halt den nächsten. Und so kann man das dann eigentlich fast unendlich durchziehen im Fall. Oder vielleicht ist das noch irgendein einfacher Schwierigkeitsgrad oder so. Aber wenn man jetzt schaut, jetzt bin ich schon wieder auf 18 Sekunden, also es ist merklich gestiegen, hat sich jetzt schon fast verdreifacht zu den anfänglichen 6. Und rein von dem her ist das als Spiel nicht wahnsinnig geeignet, weil es könnte, ja, ich weiss auch nicht, nach einer halben Stunde oder so, ohne grosse Schwierigkeitsgraderhöhung, fast ein bisschen langweilig werden. Aber das Prinzip und die Umsetzung der Arbeit super gemacht, wirklich. Wie gesagt, wenn man so ein bisschen einfach unterhalten werden, ist das echt genau das Richtige. Der 3D-Effekt ist super von Röhren und auch die viereckigen Teils, die auf einem zufliegen, sind auch cool gemacht. So, genau die meine ich, dass sie eigentlich Gegner auseinanderfallen. Ja, habe ich echt gestern nur ein Moment gespielt, aber mir gibt es jetzt eigentlich wirklich gar nichts zu zeigen. Das wäre somit das dritte Game gewesen. Ändert es chilliges, braucht es zwischendurch auch. Wir sehen uns beim nächsten Video. Tschüss zusammen.